Mist loswerden. Was machst du? Oh nee, nicht hell. Das sieht so komisch aus. Guck, das sage ich zu der Farbe. Ja, Mahlzeit. Komplett allergisch. Ich bin krank, ich muss ins Bett. Schlaf gut. Auch ein Pfeil und Bogen. Oh Mann. Kann man nämlich auch den Hai abschießen. Und diesen anderen komischen Fisch. So, nur reizt aber auch. Kannst du dich bitte ein bisschen zur Seite nehmen? Ich glaube, ich muss gleich die Kamera ausmachen. Besser ist. Alter, ich muss immer noch. Ach Gott. Ich mache eine kurze Pause. So, habe ich noch irgendwas, was ich loswerden will? Ja, die. Oh Gott. Änder mal die Farbe wieder. Du musst die Farbe wieder ändern. Ich bin gegen die Farbe allergisch wohl. Mal schwarze Farbe oder so. Oh, irgendwas Dunkles oder was Gestreiftes oder so.